Hallo zusammen, herzlich willkommen zu einer neuen Episode Spreidifox. Grüezi miteinander. Wir sind da im Tomatengewächshaus. Und Wurde geil. Ja, es ist wieder eine Bombenstimmung. Oh, Ja. Also, das nächste Mal gehen wir zu der Hanfplantage. Ist wahrscheinlich geiler. Hä? Ja, wer hat jetzt das Missionli von euch zwei? Moi. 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 The Shooty hat so ein Missionli. Geht das nicht bei allen Autos, das explodieren lassen? Explodieren. Ja, Ich glaube, sind sie irgendwie der geht jetzt irgendwie nicht. abgeschwächt. Schon. Ja, bei Bahn hast du wirklich mit einem Schuss können. Ah schon, okay. Ja, und beim Panzer kannst du ja irgendwie an einer gewissen Stelle schiessen und dann triffst du den da drinnen. Ah, wirklich? Oder ist mal gewesen, ja. Ah, okay. Eine an der Waffe 2. Ah, geil. Hast du schon gekommen? Ah, jo. Schade, haben wir keine Zeit mehr mit zum Vorlesen, weil der Weg immer so kurz ist. He? Ja, die vielleicht jetzt. Ich fang mal schon Das ist an. Am Hafen unten. Aber wahrscheinlich tut es wieder an teleportieren, oder? Mensch. Ich denke. Oh, Hey, leck, heute habe ich etwa Jetzt. 3 Liter Ich bin Sprite wieder gesoffen. da. Oh ja. Ah, jetzt haben wir Zeit zum Lesen. ist Hä? fuck. Ja, ah, ja, Sprite. Ja. Ich bin ein richtiger Spreiti-Fuck. Du bist mein Auto dort unten. Ah, das Elende, weißt du, was jetzt lange mit dem Hurengeschwür. Was müssen wir machen? Ja, wir müssen einfach Bullen Oh, schlagen. und Cargo-Bob beschaffen. Oh. Yippie. Ja, dann sind wir nicht so weit weg. Jetzt fliegt Ja, das dann stimmt. gleich das Schuld. Gehen wir zum Flughafen. Habt ihr einen Untersatz? Und ich wollte meinen gerade sprengen, aber jetzt ist der Schulte drauf gekommen. Oh, Aha. Hat Schulte, sonst pass einen auf, ich Kern. tue oft den falschen Knopfdruck. Warte, ich sag gerade, wenn ich sprengen kann. Knot geht weg. Ja. Ah, da ist ja Flugzeug. Gut. Ah, Schön. kontrollierte Sprengung. Ja, Ich gucke mal, ob es da etwas. sonst bestelle ich einen Heli. Bestelle ich einen Heli. Bestelle ein Heli. Bestellst du einen Heli? Oder wir fahren schnell Für zum die Heli Flughafen. bestellen wir einen Heli. Nein, ich bestelle einen Heli, geht schneller. Am besten ein Rudy Car Heli. Das geht wirklich nicht mehr. Kack. Oh, Polizeilevel. Nein! Nein! Geh weg von uns. Jetzt haben wir wenigstens einen Grund, um mich zu vertreiben. Ich fahre jetzt mit Jetzt dem ist mit Auto dem- ins Gewächshaus. Heli. Okay, Heli kommt. Ist schon da. Ah ja. Nehmt die mich mit. Kein Sternli mehr hast. Nehmen wir mich mit, wo es du. Mi. Nehmen wir mich mit. Los Santos liegt im Blame County Land. Das Blame County Land ist schön. Oh, jetzt suchen sie mich auch. Jacko, wo bist du? Ja, ich habe Schmierlevel. Nehmen wir mich gleich mit. Ja, ich auch. Früher Wie viel war das hast so du? kompliziert da. Hast du mehr als zwei? Nein. Sehr gut. Dann sind wir schnell los. Oh, Oh nein, Achtung! Ui! Wow! Nein, komm Oh. weg! Das ist jetzt aber knapp gewesen. So. El Clasico. Leck, was ist eigentlich aus euch geworden, wenn ihr mich nicht mehr mitnehmen, weil ich mit der Polizeilampe habe? Früher sind wir ja noch anders drauf gewesen, ja. Früher sind wir doch Gangster So gewesen. geworden. Wir haben auch Kind und Familie. Ja, ist klar. Sei vorsichtig. Und Nebel, ist schon lange nicht mehr gehabt. Und Regen. Schnäbelig, ja. Wo fliegst du eigentlich? Ah, ne. Sankudo. Sankudo, wenn wir jetzt da, weißt du, im Ding, gibt es dort nicht amigs einen Heli? Wo? Im Travers im Flughafen? Willst du schauen? Ja, Der Ding hat eben letztens Sicher. dort einen geholt. Der hat er sicher bestellt. Aber Der den kannst ist du gar ja nicht bestellen. Kannst du aber gar nicht kaufen, oder? Wenn du gleitschst vielleicht schon. Aha, ja gut, so. Einmal, den hast du können kaufen. Also ja, hast du einfach müssen Ziele selber eingeben im Browser. Ja, ich kann sagen. Ah, schon. Es gibt Okay. ja ein paar, die in die eigene Garage bestellen. Ja, dann ist was anderes. Ja gut, dann gibt es hier keinen da. Aber wieder mal. Schauen wir. Vorbeischauen. Statt 4 Sternen wäre es vielleicht noch der Wert. Aha. Probieren geht über Studieren. Natürlich Sieht überhaupt nicht schlecht um. Hä? Also. Rien. Ja, Rien de rien. Na gut. Bon, je ne regrette rien. Rien. Nacht. Merde. Können wir Sankudo, oder? Mhm. Mais oui. Mais oui, aller à Forte Zancudo. Sudoku. Merde. Das ist alles, was ich kann. Merde. Merde. Media Merde. Bitte. Merde. Media Merde. Heißt das nicht Mutter von Merde? Merde. Merdu. Ja. Oui. Merde. Merdune. Irgendwas. Haben wir das Univac in der Schule? Ouais. Hm? Was tout à l'heure? Haben wir das Univac in der Schule? Was? Univac. Das Buch hat... Porte ouverte. Das Lehrbuch hat Univac geheißen. Haben wir das nicht gehabt? Porte ouverte. Porte ouverte. Porte ouverte. So offene Türli. Ja. Oh, da blitzt es aber grusig. Das Vogel easy. Es ist doch der gleiche Scheiß wieder, dass wir müssen Schmierlevel loswerden mit dem immer der gleichen Gacki-Scheiß, nicht? Schau, das ist wieder Oh, genau ja, gleich wirklich. angeordnet. Darf ich den Schuss, Heli? Okay. Ja. Immer doch. Wir können Und da dahin. 4 Sterne. So. Schau mal, schau mal, schau mal, der ist geil. Horde. Von wem ist die Mission? Sehe ich das noch? Ich glaube von Martin. Martin, my love. Schön. Ist das der Matratz oder Martin? Leicester. Oh nein. Wo? Leicester. From Leicester. Leicester. Wo müssen wir echt noch etwas klauen wahrscheinlich mit denen? Schüttel die Kops ab. Mm, Nicht die Migros. Hast du zwei am Arsch. Oh, Was sind die am auch Ballern? zwei Kühle. Könnt ihr nicht beide Ah, am du gleichen bist- Ort fliegen? Dann kann ich beiden helfen wahrscheinlich. Okay, ich komme mal ein bisschen zu euch. Okay, soll ich. Weißt du, was am besten ist? Wahrscheinlich, wenn ich hier schnell lande. Tschüss. Obwohl, das sind drei Helis. Oh. Da gerade ein bisschen Weißt du, wenn wir- Komplikation. Weißt du? Jaco, wo bist du? Ja, Wenn ich ich jetzt bin hier lande? kaputt, habe ich das Gefühl, oder? Ja, du bist irgendwo Hast du das weit Gefühl? Away. Irgendeiner fickt jetzt vor, ja? Ah, da. Der Schildi. Sehr schön. Wow. Was macht der da? Hau ab. Ui. Sehr schön. Sehr Jetzt schön. ruh mich aber anders ab. Hoho. Oi. Ja, there he is. Träumli. Ja, macht fertig. Ich schau, jetzt haben wir dann noch einen Zusammenstoß. Leck, das macht Spass. Hey. Mhm. Hure Bullenhellig abholen. Nein. So. Das haben sie nicht. Schon 6 Bin ich blind? Anzeigen wegen diesen Hurensöhnen. Du hast die Stimme hure gut können nachmachen, Thomas. Du hast schon 4 Sterne wegen diesen Huren. Ja. Ich hab Bullen verschossen, Helikopter runtergeholt. Wow! Stolles Schuss. Was machst du da für Scheissdreck? Leck, jetzt haben sie mich aber schier gefickt. Es sind nicht ein bisschen viele rum im Moment. Wenn ich im Busch hier stehst, dann sehen sie dich nicht mehr. Ist geil. Ist mein Heli noch ganz? Ah, ja. Ja, ist schon gefährlich da. So. Oh, da fliegt. 5, 4, Im Moment ist gerade ruhig, hä? 1. Mhm. Meinst du, wir Richtung Stadt aber? Sind wir auch gelandet? Nein, aber ich kann es vor, weil es ist, glaube ich, besser. Oh. Yes, ich bin los. Das ist schon eine schöne Bergwelt. Ich bin auf jenen Bergen, glaube ich, noch nie gewesen. Wir gehen wandern, eine Episode. Ich würde sagen, ja. Hiking. Im Schleichmodus irgendwas von der Berg laufen. Aha. Nein, sie haben mich wieder. Warte, bis dein Team die Cops abgeschüttelt hat. Was mit Helis? Ah, fuck. Boy, ja. Jetzt fährt der Fick wieder von vorne an. Kölmat. Was ist denn Heli der orange kaputt? Punkt? Nein, das passt. Okay, gut, dein ist Hubschrauber egal. ist defekt. Ja, meine ist nicht egal, weil ich muss ja um Schulter haben. Aha. Ja. Schulter kehr wieder. Ich komme nicht mehr nach. Blinkt jetzt, vielleicht komme ich dann einfach sonst davon. Aha, ja. Who knows? Die fahren da im Zeug umeinander, die Bullen. Gell, die am Bullen Boden. sind zu dumm, ja. Voll über den Berg. So, eine Ahnung. Jetzt müssen wir wahrscheinlich ganz in den Norden fliegen. Ja. Nein, so. Kann ich da nicht Navis einstellen? Lagerplatz. Lagerstraße. Wo ist der Lagerplatz? Ah, das ist Heli-Lagerplatz. Also ich habe mein Schmierlevel los, obwohl ich jene Helis abknalle. Ich immer noch nicht. Ich schon, ich auch schon. So. Hast du denn Helis rund um dich? Hey, verdammt, ja, zwei wieder. Was immer noch? Ich sehe die gar nicht bei mir. Sonst können wir wirklich noch einmal landen und irgendwie in den Busch hier. Ah, da unten sind sie, die sind gar nicht auf meiner Karte. Du bist in einer anderen Dimension. Ja, klar. Ich lande mal im Macebank Building. Da ist Ja, jetzt haben Mir ist Schön. am Räuschler. Da kommt schon wieder einer, so ein Bastardo. Yeah. Nochmal einer. Du bist wirklich losgeworden. Ja, jetzt habe ich aber wieder 4. Aha. Ja, Knut, du kannst ein bisschen Autos pimpen in der Zeit oder so. Okay. Ja, ich mach das mit der Geschläfli da. Schon schön da oben. Ich habe auch mal abgestellt, den Cargo. Ich setze auch mal ab da. Muscle Beach. Oh nein, kann ich nicht. Okay, ich bin auch los. Well, well. Ich bin voll im Scheiße. Was soll ich denn nehmen? Gute Möglichkeit. Nein, jetzt habe ich Schmierdings gegen mich. Mhm. Gut, was ich natürlich könnte machen, ist ein kleiner Selbstmord. Wobei, das ist auch nicht so Spidey-mässig. Ne? Mhm. Aber ich könnte einen Selbstmord machen, der nach einem Unfall aussieht. Das ist Spidey-mässig. Genau, das ist Spidey-mässig. Ich bin getroffen! Ich bin getroffen! No! Piep, piep, Black Hawk down, Black Hawk down! Piep. Oh! We got the Black Hawk down, we got the Black Hawk down. Oh, da ist wie. Begib dich zum Lagerplatz. Ah, jetzt. Übergib dich am Lagerplatz. Verlieb dich beim Arbeitsplatz. Ja, das ist am Flughafen. Weißt du, was heißt Cabron? Nein. Schwule. Nein, das heißt, genau übersetzt heißt stinkschwule Hure Dreckschwarte. Okay. Das ist aber eine lange Übersetzung. Das ist die genaue Übersetzung, ja. Den Container. Wo siehst du da einen Container? Da ist wieder so ein Slip-Fahrzeug. Oh no. Oh, und bei Haufen Leute. Ich komm da mal. Kommst du auch noch zu uns? Ja. Ich geh mal da rüber. Jetzt mal da. Oh. Hey, die sind. Nein, scheiße. Die sind verdammt stark. Oh, Knops gestorben. Mhm. Bist du abgestürzt? Nein, da hat es so Gegner, die die Huren treffen. Ah, Gegner hat's noch? Mhm. Was Gegner kuscheln? Ich wollte einfach Container sammeln. Wir haben es etwa 5-mal geschossen und jeder ein Treffer und jeder. Ja, bis ich komme, hat der Schulte sicher schon aufgeräumt. Kommst du zu Fuß? Nein, Auto. Ja, gut. Schulte, geh in Deckung. Ja, hätte können sein. Also komm, da geht der Container lüpfen. Ah, hast du aufgeräumt? Yep. No. Jetzt kann ich Kür machen, hä? So. Im Moment bin ich recht geübt mit Palettrollis und so. Ich glaube, das sollte das Kinderspiel sein. So, ich sehe keinen Container. Der ist da rein. In der Halle. Ich muss jetzt in die Halle fahren. Ja, rechts von dir aus gesehen. Rechts. Das Ding ist komisch zum Steuern. Ist gegen. Von vorne oder was? Ja. Ah, schau jetzt. Das finde ich schön. Der blaue da? Jupp. Ja, das mache ich gern. Mit dem D-Pad kannst du ihn entlüpfen. Wo ist der D-Pad? Ist niemand hinter mir? Und jetzt muss er in den Norden rauffahren. Ja? Jetzt einen Cargo-Bob bringen. Nein, 3 Kilometer fahren mit dem Shit. Nein, bringen zum Cargo-Bob, für das haben wir nicht mehr klauen. Achtung, Auto. Aha. Ja, aber es kommen noch Gegner jetzt. Sind irgendwie Böse da, ich setze den mal ab. Können absetzen und gerade wegfahren. Oh. Oh oh. Oh oh. Nicht in die Luft sprengen. Nein, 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 nein. Wow, oh, nein, es gibt's nicht, verfickt im letzten Moment. Die stehen einfach dort. Ja. Wahrscheinlich hätte ich lieber geschossen als auf davon gesäckelt. Ja, habe ich eben auch gemacht vorher. Ist auch nicht gut gewesen. Ich habe Deckung gesucht und dann haben sie mich schon verschossen. Aha, ja. Weil tot sind sie aber noch relativ schnell, wenn du sie mal triffst. Welches Level ist die Mission? 75. Ja, in dem Fall. Ja, die ist noch. Ja. Wobei, das ist jetzt die dritte, wo wir da mit dem Schmierlevel loswerden mit Cargo Bobs. Das ist ein bisschen. Ja. Ist ja schon lustig, aber Ja. Gut, ist klar, man jammert auf höherem Niveau, aber. Ja, dürfen wir ja schon fangen, oder? Ja. Gespannt, wie die nächsten Missionen werden, weil. Ja. Nur nicht versenken oder nicht einhängen. Kein Problem. Alles hure knapp. Alles im Griff. Ja. Jetzt habe ich jetzt vergessen, dass wir Cargo Bobs haben. Ich habe echt gemeint, ich muss 3 Kilometer fahren. Da hätten wir lang gehabt mit dem Gefährt. Nee, das sind wir. Ja. Die Autos ploppen auf, verschwinden wieder, ploppen auf. Gestern habe ich mal wieder mal Singleplayer gespielt. Ist eben schon viel schöner. Auch mit den Autos. Autos sind alles unterschiedlich, nicht wie da immer die gleichen. Nein, schon. Wunderschön. Ja, wunderschön gemacht. Erledigt. Hey. 15.000. Wow. Hey, 30.000. Ah, immer komme ich weniger über. 30.000. Ja, aber verfickt. Ah, Knot, du hast sie jetzt, ja, genau. Logisch. 73 Kills. Geil. 73? Ja, aber nein. Ja, mit dem Heli und so hast du jeden Stand Ja, geschossen. schon. Ja, aber die sind ein bisschen überfüllt gewesen, in dem Fall, die Helis. Ja. Schau, der rechts oben, der ist Schienen. noch geil. Wollen wir den machen? Der ist bei mir nicht abgehökelt. Was haben wir da? Pier 400, was ist das? Boot. Nee, jetzt bin ich schon. Aha. Wie ist der Höllenritt? Geländemaschinen? Das klingt noch lustig. Habe ich schon, aber können wir schon nochmal machen. Habe ich ja schon. Ich glaube, den haben wir noch nicht, oder? Okay. Was? Höllen. Klingt noch interessant. Nein, den haben wir noch nicht. Ein Güllenritt. Höllenride. Was ist das Auto? Also, aktuelle Medaillenspiegel. Jayco 10. Knot 15. Chris Maradona 12. Was wollen der Motorräder? Ah, kann ich nicht ändern. Aha. Ist nur Motorräder? Lassen wir es. Ja. Sehr gut. Aber das sind alle, hä? Ja, das könnte sein. Nehmen wir die Vespa. Gibt es überhaupt eine? Nein, dann geht der Color wieder. Ja, stimmt. Nur Sanchez. Das Rollstuhl auch noch machen. Sanchez. So, ja, nur zwei Farben, das ist im Gacki, hä? Ich nehme die Spritey-Farbe. Oh, ich hoffe, mein Gerätli geht noch. Dein Gerätli? Mein Akku blinkt schon ewig. Ja, Ah. das hat relativ lang. Das wäre geil, vor dem Ziel. Brr. Ja, genau. Tack, tack. Blitzstart. Nichts. Nix gewesen. Oh. Ausser jemand. Ja, den haben wir auch schon gemacht. Nein, ey, was das ist. Ah, das ist der, so komisch zwischendurch geht. Ja. Ah, Mann, ey. Tönt das so komisch? Ich fahre in den ersten Pfosten in dem Rennen rein. Nein! Nicht gut. Oh, Verkehr. Oh, Okay. Und da, ja, natürlich. Nein! Ist schon ein bisschen gestorben. Verkehr ist noch. Hä? Ganz verzwickt. Ah, das. Hey, was war da gewesen? Irgendein Schießstein oder so. Oh, verdammt. Was ist? Sind die lieb zueinander oder? Ich höre sie nicht. Ja. Gesehen ihn zum Glück nicht. Ja, aber leider. So, jetzt kommt dir dann das Auto entgegen. Bam! Wow. Und so, wie es muss sein. Nein, ich fahre im Scheissdreck rum. Nein! Jetzt bist du ins Ziel gestürzt. Ja. Ich habe dich gerade gesehen. Oh, jetzt holt er noch. Ah nein. Nein! Fuck nochmal! Glück gehabt. Ein Scheißdreck nochmal. Wer hat gewonnen? Ja, ich muss meinen Schuldi. Schulti. Silberrang noch ein bisschen aufbessern. Ja, sag nicht. Schulti, Schulti 13. Noch 6 Silber, hey. Wie viel? 6. 6. Ja, noch nicht so viel. Unglaublich, hä? Dafür habe ich nur. Nein, das stimmt etwas nicht. Da stimmt etwas nicht. Scheiße, alles einmal zusammenrechnen. Ja, noch. Egal, egal. Wann der Feierabend oder nochmal eins? Das Rennen. Noch das Rennen. Das Rennen können wir schon, ja. Da weiss man, was man hat. He? Rechts oben. Kornkreise. Hubschrauber, Messi. Oh. Ah ja. Wie wäre so ein Blowing in the Wind? Flugzeug. Den haben wir auch schon. Wenn wir noch einmal aktualisieren. Mhm. Oh. Oh. Oh, den haben wir auch schon. Mhm. Hast du den auch, Koller? Der in der Mitte? Ja. Ja, den haben wir doch letztes Mal gemacht. Ja. Okay. Ja, in dem Fall. Ah, Scheiße. Schade. Dass man nicht einmal aktualisieren kann, ist doch verblödet, hä? Ja, dann machen wir halt Feierabend. Jo. Also, vielen Dank. Dann Jetzt tschüssi.